Brother is watching you. Dat huet den George Orwell 1984 geschriwen. Rezentskandale wie déi vum Dateklau Facebook, Cambridge Analytica, déi hu gewissen, dat et Haut nach méi schlimm ass, wie de Schriftstellere demols imaginéiert huet. Doheem op der Erbecht, op der Stroos, kënne mir verfollecht, profiléiert, ausspionéiert ginn. Als Grundrecht op Privatsphär, dat an der Europäischer Charta fir Grundrechte verankert ass solid a Gefor. Schutzmaßnahme vu Göster mussssen dringend aktualiséiert ginn und dat neid Digitalzeitalter. An dat hummer an Europa gemach. Am annner wie engem Mond treden nei ëmfassend Datenschutzbestimmungen a Kraft. Die 28 Nationaldatenschutzregimer ginn durch eng Regel fir de ganze Kontinent ersat. Für eine paar Wochen habe ich erklärt, inwiefern die neue Gesetzgebung also Betrieber hilft, mit einer einzigen Regel grenzüberschreitend Operationen durchzuführen. Heute erkläre ich euch, inwiefern die neue Regeln dem Bürger und dem Verbraucher seine Privatsphäre werden schützen, und wie ein neues Instrument es gibt, für die Regeln an Praxis zu übersetzen. Basis als klar. Ohne Zustimmung können Daten nicht benutzt gehen. Persönliche Données gehören euch. Es ist also auch an euch zu dezidieren, was der mit ihren Données macht, wem das so aufgeht. Und dir hat auch all Moment die Möglichkeit, Zustimmung zu annullieren. Genauso einfach, wie der Zustimmung gehen hat. Wenn Betrieber Zustimmung kriegen, dann soll der op enger freier an eendeitiger Manier dazu Zustimmung gin hunn. Die Ufroe sollen aber zesibel an enger klar verständlicher Spruch formuliert sinn. Gut so. Wie auch dir selber musst wëlle mat machen, fir dat de Schutz reell gëtt. Kein Gesetz kann een aufmerksame Verbraucher ersetzen. Selbstverständlich gehen noch Kanner besser geschützt. Bei Kanner ënner 16 Jahren müssen die Eltern hier Zustimmung zur Vererbestung von den Données geben. Soziales Netzwerk Snapchat, eine beliebte App bei unserer Jugend, über die sie Fotos austauschen, hat schon annonciert, dass es verschiedene Données von Utilisateuren ënner 16 Jahren nicht mehr Wert verschaffen, für sich die neuen Regeln anzupassen. WhatsApp ist nach mehr weit gegangen. Das Mindestalter für die Kommunikations-App überhaupt können sie benutzen, als auch auf 16 Jahre herabgesetzt gehen. Es ist gut, dass ein Lo Kanner, die ja nichts Schlechtes denken, wenn sie das Internet benutzen, für uns sich selber geschützt gehen. Keine Profilierung von unseren Kanner. Dafür sorgt das neue Gesetz. Was für neue Regeln erlauben dem Verbraucher dann selber die Steuerrat an den Grab zu holen? Die hat recht, an einer klaren und verständlichen Spruch gewählt zu gehen, wen, was vererbigt und für was das genau. Grund von der Vererbestung, wie lange Daten gespeichert gehen, mit wem sie können gedeelt gehen, ob sie außerhalb von Europa geschickt gehen, und wie dir ihr könnt beschweren, wenn etwas schief läuft. Das Recht zu verbessern und zu kontestieren, ihr könnt nicht nur falsch und veraltete Informationen ändern, aber ihr könnt auch auf eine laufende Vererbestung von diesen Daten kontestieren. Wenn ihr zum Beispiel Tickets für ein Konzert gekauft habt und ihr dann noch unendlich Werbungen für andere Konzerte geschickt kriegt, könnt ihr durch eine Kontestierung dem einsetzen. Wenn bei einer Bewerbung oder Kreditaufruf falsch Infos über dich gespeichert gehen, könnt ihr sie verbessern. Recht auf Zugang. Was wissen Sie über euch? Zum Beispiel könnt ihr bei Facebook Ihr ganzen digitale Profil aufladen. Da sind all die Informationen dran, die Facebook über dir hat. Publikationen, Fotos, Videos, Likes, Verbraucherstatistiken und so weiter und so fort. Recht auf Datenportabilität.
Dir könnt ohne Problem von engem op den anderen Online-Service migrieren. Will dir vom Gmail op Yahoo wechseln, da könnt ihr ein Ufro machen, für dat alle E-Mailen op Yahoo transferiert gehen. Natürlich ist es nicht nur einfach zu erkennen, wie ein alternativen Online-Service anbieten. Sicher ist aber, dass mit dieser Disposition mehr Wettbewerb entstehen kann. Hoffentlich von Betrieben, die den Datenschutz respektieren. Das Recht vergisst zu gehen. Das bedeutet, dass ihr könnt verlangen, dass verschiedene Resultate, die ihr nicht wollt oder die ihr schulden, gelöscht gehen. Politiker können das nicht machen, weil kritische oder negative Artikel über sie bleiben nach uns, die können nicht eliminiert gehen. Ihr könnt auch verlangen, dass Ihr Facebook- oder Tinder-Profil gelöscht wird. Oder könnt ihr dann Ihrem lokalen Supermarché verlangen, dass all Ihre Daten und Verbindungen mit der Klientschaft gelöscht gehen. Das Recht, mitzuschwätzen bei automatisierten Entscheidungen. Ihr wisst, die digitale Welt die dehnt sich immer mehr aus. Und es könnte eines der sein, dass bei einer Kreditaufrage nicht mit einem Employé zu tun hat, sondern dass dir online Daten gefragt geht und ein Algorithmus dezidiert, also eine Maschine, ob dir die Prä akkordiert kriegt oder nicht. Die Europäer werden das Recht kriegen, eine automatisierte Decision zu kontestieren und zu verlangen, dass eine Person an ihrem Prozess interveniert. Last but not least, bei einem Datenklau müssen Betriebe sich innerhalb 72 Stunden informieren, sodass ihr dann appropriiert Mesure könnt holen, wie zum Beispiel das Passwort zu ändern. An der Vergangenheit haben Großentreprisen wie zum Beispiel Taxi-App Uber oder Kreditkartenfirmen immer nicht versucht, das zu verheimlichen. So ein Verhalten kann von der Loi streng bestraft gehen. All das Rechte bedeuten einen Paradigmenwechsel bei der Nutzung von den persönlichen Daten. Sie sind die ersten gesetzlichen Regeln auf der Welt, die den Konsument so deutlich schützen. Ein hoher Standard, den wir am Gange sind, zum globalen Standard zu machen. Immer mehr Länder auf der Welt schreiben ähnliche Gesetze wie das Europäische Datenschutzgesetz, und das ist gut. Weil, ob wir wollen oder nicht, die digitale Entwicklung die ist immens rapid. Dafür muss der Schutz der Bürger genau so rapid sein.